Sch-äh-äh-schlammhöhlenmarschen. Aha, aha. Ja, das Grün würde ja sogar fast passen, aber ich würde eher sagen... Ich-ich such mal einen Schmutzbraun. Ein richtig ekliges Schmutzbraun. Zuerst mal ein solches... Nee, ein solches. Nee, das ist braun. So. Und... Dann noch so ein gräuliches Matschbraun dazu vielleicht noch. Mal sehen, mal sehen. Matschbraun, wir brauchen Matschbraun. So, vielleicht. Na, mal gucken. Ja, naja. Nicht schön, aber selten halt. Sieht... Also, ich finde, es passt irgendwie zum... Na, wohl. Eigentlich eher nicht so. Moment. Das können wir noch ein bisschen verbessern. So. Das zeug ich noch ein bisschen so. Und ins Gräuliche bräuchte ich's noch. Ah, aber... Oder nehmen wir so eine Farbe? Ah, ich hab's gleich. Ich hab's gleich. So. Hinzufügen. Okay. Nee, das ist auch scheiße. Och. Ist das kacke, ey. Ich glaub, ich muss es dunkler machen. Übernehmen. Okay. Jetzt. Naja. Man muss sich dran gewöhnen. Nicht wahr? Also, ich gewinn mich jetzt mal dran. So, also in der... Ups. Ich hab ja doch Dixi noch gehabt. Ach, ist mir doch wurscht. Na, du kannst mir nix. So. So. Nein, ich hasse sie. Ich hasse sie. Hab ich gesagt. Boom. Boom. So. Schmutzbraun. Sehr schön. Ganz eklig. Äh, ich kann da hoch. Cool. Ah, ha, ha. Nicht schon wieder Sterne sammeln. Ah, sind ja nur fünf. Ist ja larsch. Das war ja nischt jetzt. Und was sind das überhaupt für Münzen? Ich weiß es nicht. Bring die mir was. Och, nö. Shit. Bams. Nein, da komm ich nicht mehr ran. Schade. Dann halt kein O für Dixi. Kein Klo für Dixi. Nein. Ah. Ah, Hilfe. Das war knapp. Oh, aua, aua, aua. Jetzt muss ich wieder aufpassen. Na, sehr schön. Zack, zack. Und hoch. Und, oh, weiter. Es ist jetzt gar nicht mal so schwer, finde ich. So. Na, bisher geht's. Boom. Und hopp. Und, oh, fuck it. Fuck it. So. Es klappt noch ganz gut bisher. Und jetzt kann ich mich hier hochschießen lassen. Jetzt finde das Token-Dings. Boom. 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 Yeah. Es wird doch. Muss werden. Nö. Da hinten ist es. Ich wär's nicht normal deswegen. Ihr habt gesehen, wo das Token sein wird. Also reicht das. Ja, mach doch, was du willst Ich mach auch, was ich will Und ich kann jetzt hier Krokodile beschwören Ja, der Magier-Kong Er kann Krokodile beschwören Und ich hab ein G Ich hab NG Bringt mir nix So Rambi Rumble Okay, mal gucken, was das Oh, jetzt Es ist ja mal gut hier Immer muss ich die Farben ändern Ist doch scheiße, ey Ist das alles kacke So Und so Und fertig So, jetzt haben wir's Ah, ist das nicht toll Ist das nicht toll Ich kann Gelb für So ein Zeug Nehmen Was sich Honig nennt Dieses Zeug, was sich Honig Welches Welches sich Honig betitelt Ja Die weiche, klebrige Masse Welche als Honig betitelt wird Oder was weiß ich Ist mir doch Scheiß Schnurzpup Gedöns Egal Achja, beharrte Trollschwänze Ah, sonst hätte ich's wieder vergessen Nein Nein Ich dachte, das geht Mann Ihr seid alle so fies Da ist ein Loch Da ist ein Loch Nö, doch nicht Destroy the mall Na Wie auch immer Äh, ja Bin unten Und jetzt bin ich wieder oben Ein Stück Wuschi Ach, ich, ich, ich Wechsel wieder auf Dixie So Huuu Wuf, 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 wuf Und Ui, ui, ui Ich glaub, jetzt kommt wieder auf der anderen Seite ein Ah, das geht ja gar nicht Scheiße, hab ich gar nicht gemerkt, dass da kein Honig war Ah, hoch da Hoch da Und zack, zack, zack Mua Es geht Es klappt Alles klappt hier Geht auch Uuf Und Bananen holen Und ich will endlich ins Ziel Verdammt Obwohl ich eigentlich schon ganz schön wieder Viele Leben hab Wo ich mal wieder eins verlieren könnte von Muss ich aber nicht Nein, das Fordern wir nicht heraus Oh Puh Tja, Nashorn gegen Warzenschwein Wer gewinnt Puh Äh, Warzenschwein? Stachelschwein, Mann Oh, ey Die Tierwelt, ey Für mich braucht man auch einen Ornithologen Ich hab einen Vogel Ich hab so einen Vogel So, runter Und Was passiert jetzt? Ich töte Ich töte ganz viele Viecher Uups War das richtig so? Ich weiß es nicht Und ich kann hier mit nem Nashorn Kann ich wenigstens über Äh, au Ja, sehr schön Leben bekommen Gleich Leben verloren Ach, ey Wie es mich freut Mh Sehr schön Hat ja Hat man ja sonst nicht, ne? Ah Noch mal schöner Immer wird Wird immer geiler hier Wusch, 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 wusch Hoch Und nochmal hoch Und hoch Und höher Schnell So Hoch Hoch Dixi Hoch Dixi Hoch Dixi Mögen wir sie ehren Boah Weil sie so Besser ist So viel besser ist Als Diddy Jaja, ich mach hier wieder Meine Rofelkopter-Imitation Was weiß ich Keine Ahnung So BAM Und so BAM Macht's Und N Macht's Und BAM Und BAM Alter Oh, es macht so viel BAM Das glaubt ihr gar nicht Und ich knall sie alle um Ey, ich knall diese Viecher die ganze Nacht um Nein, es ist nicht Nacht Es ist Mittag So ungefähr Mittag, ja Ah, sehr schön So, jetzt Ganz langsam Wir haben ja Zeit Wir haben Zeit Und wenn irgendwas in den Weg kommt Naja, dann weiß ich wenigstens Äh? Äh? Oh, eine DK-Münze Ich weiß immer noch nicht Was bringen mir diese Dinger denn nun? Mann Steht sowas im Handbuch? Handbuch Hab ich leider grad nicht da Ich weiß nicht, wo Ich Das Wissen Herwissen soll Und ich bin im Ziel Also, von daher Und ich hab Boah, wie viel Leben Hab ich denn? Ey Was haben wir da? Oh, wieder ein Boss Ein Boss Ein Boss Wir haben einen Boss Den mach ich heute noch Oh, geil Oh, geil Ich darf eine Riesenbiene Ich schätze eine Riesenbiene Ja Was auch sonst Bam Na komm Stirb Stirb, du Biene Jetzt kommt sie hinter mir her Oh Gott, oh Gott Oh, ich kann nicht ausweichen Oh mein Gott Sie ist so schlimm Sie ist so schlimm Und sie ist so schnell Ach Hilfe Och, ist das schlimm Och Ich hab so eine Angst Vor dieser Biene Vor die Vor der Sabine Nein Quatsch Die Serbiene Heißt es dann außerdem Äh Was ist das? Oh mein Gott Sie kann Sie kann jetzt Kleine Hornissen Es sind Genau, es sind Hornissen Nicht Bienen Es sind Hornissen Äh Sie erstellt sie die ganze Zeit Oh mein Gott Oh mein Gott